Welt stürzt grad zusammen. Was soll ich denn sagen, Digga? Ich hab ne Schallplatte verloren. Junge, deine Schallplatte. Ich strangulier dich gleich, wenn du nicht aufhörst, darüber zu reden, Alter. Deine scheiß Schallplatte joggt kein. Doch, mich. Ja, dann wirst du gemutet. Machst du nicht. Dann strangulier ich dich. Bist du dir ganz sicher dabei, dass du das machen willst? Ja? Willst du? Ich hab Eisen gefunden. John will es auch reichen. Kriegst du nicht. Alles meins. Ja, jetzt schrei mal nicht so rum wegen deinen... wegen deinen... wegen deiner Einschallplatte. Ja, hallo. Ich habe einen halben Stack Pistons verloren. Weißt du, wie viel das ist, Mensch? Diese scheiß Schallplatte juckt doch kein. Aber deine Kolben... John, gib mir einfach meine Pistons zurück. Den kriegst du auf deine Schallplatte. Ja, ich habe so viel verloren, John. Warum verstehst du das nicht? Mann, John. Soll ich's machen, oder was? Wird geklirnt. Wird geklirnt. Was? Du hast...